Hundeshow. Ja, die Feini! Hat die Lucy ja die Feini die Schaumwaffel gegessen! Ja, die Feini! Die Lucy ja gegessen! Ja, ja, ja! Ja, Lucy, komm rein! Kommst du da rein ins Auto? Kommst du da rein ins Auto? Auf was wartest du denn? Barin will doch einkaufen. Gange, wir müssen doch feine tote Tiere in Scheiben schneiden kaufen. Lecker getötete Tiere. Der Achim braucht da Fleisch. Komm. Komm, ihr Herrschaftssixer. Komm, jump into my car. Wenn viel gut kommt. Ja, komm, ja. Los, du blödes Sau, du. Wie es da wieder aussieht, Luisi, könnt ihr auch mal wieder aufräumen, ne? Da, das Cola, die Cola-Dose. Ja, wer trinkt denn sowas? Ich nicht. Da kann ich ja gleich 32 Zuckerwürfel in Kusch nehmen und lutschen und schlucken. Noch vorm Lutschen, du. Ja. Hier da, Streckenkontrolle, die Bautiger. Was hast du wieder gemacht? Hast du wieder die Straße zugeschissen, dass die uns die Streckenkontrolle schicken, du? Ja? Die scheiß Streckenkontrolle, du. Wie siehst du wieder aus da? Komm, da hast du wieder die ganze Nacht geheult. Wegen Sehnsucht, ja? Sehnsucht, weil der Achim dich in dein eigenes Schlafzimmer gesperrt hat. Ja. Naja. Ja, so ist's, gell? Leck mir mal Arsch. GEZ. Was schreiben die denn? Sehr geehrter Herr Glück, zahl deine Sache, natürlich für dich. Also du die Lucy mal schön warten, gell? Der Achim geht jetzt mal einkaufen. Man kann dich ja nicht überall mit hinnehmen. Du kannst dich ja nicht benehmen. Anders wie der Junge, der Mann, der sein Brav da sein Schulranzen auf dem Buckel trägt. Ja, und lang für seine Zukunft. Ja, um Gottes Willen, da liegt ja ein Schuh. Ja, komm, da gehen wir mal hin. Komm, müssen wir genau. Wen hast du denn da wieder totgebissen? So, Oma um die Ecke gebracht. Um ihre Rente, um ihre eigene Existenz. Ja, um Gottes Willen. Da. Ja, um Gottes Willen. Wo habt ihr denn euer Handy, Kids? Ihr habt doch alle Handy. Mein Handy ist zu Hause. Ihr habt doch alle Handys im Gesicht. Wir sind in der Schule, wir dürfen nicht in die Schule mitnehmen. Aber ansonsten habt ihr die, alle den ganzen Tag im Gesicht kleben, gell? Ohne Handy kann man nicht leben. Nein, ich bin nicht so menschlich. Ja, ich kann auch nicht mehr ohne Handy. Ich muss den ganzen Tag das Ding da im Gesicht kleben haben. Auch auf der Straße, ja. Ja, wenn ich die sehe, die Ampel oft gar nicht mehr vor lauter Handy im Gesicht kleben haben, gell? Aber ich habe den ganzen Tag das Handy im Gesicht kleben. Nein. Was machen wir denn da? Ich krieg's gar nicht mehr weg vom Gesicht. Es ist schlimm. Meine Freundin hat einen Job. Ja? Die geht mit einem Hund in Gassi. Ach so, und wenn man mit dem Hund Gassi geht, dann hat man quasi kein Handy im Gesicht kleben. Bleibt man besser, gell? Ein Hund im Gesicht kleben. Ich. Ja. Was ist mit dir? Ich mag Hunde. Ja, ich auch. Und Handys mag ich. Hunde sind meine Lieblingstiere. Ja. Handys mag ich am meisten. Katzen finde ich scheiße. Katzen sind falsch. Katzen, die mag ich. Ich kick's. Katzen sind wie Ehefrauen. Falsch. Ehefrauen wollen nur Geschenke, Schuhe und Klamotten. Und der Mann muss arbeiten gehen und muss bezahlen, damit die Frau, die Schlampe, ihre Schuhe kaufen kann. Gell? Du wirst auch mal so eine, du. Warte. Okay, tschüss. Ja, wiedersehen. Ja, um Gottes Willen. Das ist ja ein Kind. Welches Kind hast du denn da wieder? Blutig gebissen, oh mein Gottes Wille. So Lucy, jetzt waren wir mal gerade mal 40 Minuten aus dem Haus in der echten Welt
Und ich würde sagen, mir reicht es schon wieder. Ja. Das kotzt mich an, diese ganzen, ich will ja nicht sagen Idioten, aber das ist nicht mehr meine Welt. Die sind alle gestresst, die Leute. Ja. Die sind alle allem Geld hinterher. Ja. Ja. Da liegst du brav neben Achim. Ja, freilich, gell, ganz nah bei deinem besten Freund liegst du und bist lieb. Ja, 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 heute Morgen hast du ja ganz wichtig gehabt, als du aufgewacht bist. Achim ins Bett zum Huschen. Er hat dich dann gleich rausgeschmissen. Kann ich nicht einfach dein Herr und Gebieter ins Bett jumpen? Oder Krampfader bist du mir auch nicht, sondern das ist doch schon mal jemand auf deine Krampfader. Ich freue mich, das tut weh, du. Wenn ihr mal auf die Krampfader jumpt, du. Diese kleine Kisser, du.